Dieses zu erwerbende gut gepflegte 5-Zimmer-Reihenendhaus liegt im Kreis Steinfurt. Das im Jahr 1981 erbaute Objekt verfügt über 3 Etagen. Es wird über eine Gaszentralheizung beheizt. Das Gebäude verfügt über einen Garagenparkplatz. Es hat 4 Schlafzimmer, 2 Badezimmer, eine Gästetoilette und einen Keller. Die Ausstattung befindet sich in einem gepflegten Zustand. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 367 Quadratmetern weist das Haus eine Wohnfläche von ca. 157 Quadratmetern auf. Das Objekt hat einen Kaufpreis von 193.000 €. Kontaktieren Sie uns für weitere Informationen.